Hallo miteinander, herzlich willkommen bei einem weiteren Part Let's Play Skyblock Together mit Minecraft Thiago. Hallo zusammen. Minecraft Thiago, okay. Ja, wir haben doch ein bisschen die Insel erweitert. Ja, und ausbessert zum Beispiel die Schilderwand mit dem, was wir vorhaben. Und alles noch ein bisschen gefarmt und so, da hinten überall und so weiter. Und Bäume und alles. Ja. Ja, und wir werden auch, gerade wie man als Erstes da auf dieser Liste sieht, zum Mob-Spawner gehen. Und die Liste funktioniert so: Wir nehmen einfach eine Fackel weg, wenn wir etwas geschafft haben. Da die wieder. Und wir versuchen jetzt, den auszuleuchten, damit nicht immer Monster kommen. Das ist das, was wir das letzte Mal schon versucht haben und nicht geschafft haben. Und wie wir gesehen haben, haben wir jetzt auch recht viel Mob-Ding, so Drops, so Zeug. Und ich denke, meine Idee ist einfach, dass wir mit Cobblestone zugehen und immer so eine Säule ringsum bauen, eigentlich auf beiden Seiten, oder? Wie? Also einfach so einen Noob-Turm machen, oder? Einen Einer-Turm einfach so aufbauen. Oder? Ums Wasser herum, also im Wasser ausschwimmen und ringsum ein Ding machen, dass das Skelett einem nicht mehr runterschiessen können. Ah, ist das nicht ein bisschen aufwendig? Doch, schon ein bisschen. Man könnte da schnell die hure Noob-Technik da machen. Ja, irgendwie. Ach so. Hat Ja, ist besser. Also, dann kann das Skelett nicht mehr schiessen. Erstmal kommst du ein bisschen weiter rauf wahrscheinlich. Ja, Moment, ich versuch's mal so. Nein! Oh, so ein Scheiß. Oh ja, wir haben ein paar mehr Ender Pearls, oh fuck. Ja, ich hab den Ender Pearl angeschossen, nachher, ja. Ah oh Mann, nein, die ist zu gut für uns. Ja, das ist, weißt du, das ist krass, das ist ja, wir werden von unserer eigenen Monsterfarm fertig gemacht, sozusagen. Das Problem ist, jetzt kommt man ja fast nicht mehr, weil es so mega langsam ist. Ja. Jetzt, wenn es eine Wand hat. Aber an der Seite. Und es schneit. Und es geht viel besser als vorher. Das Gute ist, wenn jetzt ein Skelett schiesst, kann es mich gar nicht raushauen, weil sie auf einen Mauer im Weg hat. Geil. Aber es vertrinkt trotzdem. Aber es hat zwei Seiten. Ja, das ist mir auch klar, aber das Skelett von der einen Seite kann nicht mehr schiessen. Wenn ich sie von dieser Seite schiesse, dann drückt sie mich eigentlich in die Mauer rein, oder? Kann sein. Ich bin noch nicht runtergeflogen bis jetzt. Oh Gott, verdammt. Komm, jetzt, ich komme hoch, ich komme. Ich bin schon verdammt weit oben. Komm doch Mangelt weiter. an Stein, ernsthaft? Wenn nicht gerade gesund tönt. Ja, ich bin gerade am Vertrinken gewesen, aber hey, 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 komm hoch. Ich bin da oben. Erfolg. Ich gehe gescheiter wieder runter, das ist keine gute Idee. Toll. Also nein, eigentlich ist alles jetzt gut gegangen. Das ist nur eine Sicherheitsvorkehrung. Damit man das nächste Mal auch wieder gut durchkommt. Oh, bitte, bitte, bitte. Oh, es ist leer. Yes. Was? Toll, und wir haben nur begrenzt Fackeln. Aha. Also ich bin oben gerade am Fackeln platzieren. Gut. Und eigentlich sollte ich das ja nicht machen. Oder? Ja, eigentlich nicht. Das stimmt wieder mal. Aber ich bin jetzt auch gerade fertig mit meinem jetzt. Ah, ich hätte es auch so können machen vorher. Aber dann wäre wahrscheinlich ein bisschen mehr gestorben, also von dem her. So, jetzt habe ich auf beiden Seiten eine Mauer. Jetzt kommt man einfach fast eine Mauer, weil es so ewig geht. Oh. Man könnte das auch mit Leitern machen, weißt du, der typische Lift da mit Wasser und Leitern. Also, doch nein, nicht einfach Leitern. Schilder. Oder? Ja, aber das Problem ist, die Öffnung dort ist glaub ich, nicht gross genug und dann... Ah ja, kein Ding dabei. Hast du Fackeln oder so? Also was machen wir jetzt genau? Ich hatte 12 Fackeln gehabt, aber die sind jetzt auch wieder oben. Nein. Also was wollen wir eigentlich genau machen? Ausleuchten oder was? Nein, wir wollten machen, dass man da weiterbauen kann und nicht jedes Mal verreckt, wenn man kommt, weil Zombies schiessen, das Skelett meine ich. Darum mache ich jetzt da mal Theoretisch braucht es doch nur einen Platz zum Runterfallen, nicht zwei, oder? Ah doch, für die Spinnen. Was? Für die Spinnen braucht es schon zwei Platz. Ja. Also machen wir mal zwei. Was sollte ich jetzt eigentlich machen? Weiß doch nicht, aber ich habe von allem nichts mehr. Kommen wir mal runter. Sonst, wenn wir mal ans Haus gehen. Von mir aus können wir jetzt erst das Lagerhaus oder so machen. Und übrigens, was ich auch noch wollte sagen, ich habe jetzt das Bett gecraftet, da sieht man auch die Einstellungen und so weiter. Darum läuft es auch besser und so weiter. Und meint Ding Map oben, Minimap, ist richtig geil. Darum ist es auch weiss, der Himmel und so. Aber ja. Wo wollen wir jetzt so anfangen irgendwo, oder was? Ja. Und ich tue noch schnell zwei Kohle in den Ofen und 10 Kaktus. Dann können wir 10 Wolle machen. Genau, Für gute Idee. Ding. Und Strings brauchen wir ja eigentlich eh nur für die Wolle, oder? Das ist, ja, von dem Aber her das ist irgendwie auch das Einzige, was wir wirklich brauchen. Von dem Wir her, haben schon 23 Wolle. Jetzt haben wir 29. Yay. Und ja, meine Idee ist halt so gewesen, da steht Haus, Bett und Mushroom. Kommen ihr irgendwie auf eine Idee, wenn ihr die drei Wörter hört? Also das Bett braucht ihr in diesen Wörtern nicht wirklich. Aber was könnte Haus und Mushroom gemeinsam haben? Was meinst Ein Haus besteht aus Zimmer und ein Mushroom, Englisch Mush und Room, oder? Also Zimmer, also Room, oder? Und von dem her gesehen haben sie theoretisch eine Wortverwandtheit, aber auch nur indirekt, aber theoretisch schon. Du? Okay, vergiss die Frage. Nein, ja, ich weiß schon, man könnte theoretisch aus Giant Mushrooms unser Haus bauen. Also so, ja. Aber Aber ja, das ist halt schon ein bisschen komisch. Also ein richtiges Haus wäre aber schon geil, oder? So aus Holz oder so, findest du nicht? Haben wir ja eigentlich kann man ja immer wieder ein bisschen ausbessern. Genau. Oder ein Lagerding einfach mal, oder was? Aber was ist los? Ich kann den Scheiß nicht pflanzen. Geht nicht. Minecraft, hast du mal wieder etwas verändert, was ich nicht mitbekommen habe? Das geht wirklich nicht. Ah, wir wollen aber so ziemlich viel machen. Braucht es irgendwie Was da auf noch der mehr? Tafel. Braucht es echt mehr Dirt ringsum, oder was? Oder vielleicht ist es hell. Hey, hast du noch Dirt? Ja, 11. Ja, dann kannst du ein bisschen geben oder so. Aber Ah, ja, klar. willst du jetzt einfach da hinbauen? Da wird doch irgendwas lagern Nein, oder so. nur damit wir mehr Mushrooms haben. Nicht. Es müsste vielleicht dunkler sein. Aber das ist auch komisch, dass es muss dunkler sein kann, fast nicht sein. Also wir hätten es hinsetzen können. Ja. Hä. Okay. Aber eben, was machen wir jetzt eigentlich genau? Und das Ding ist immer noch nicht ausgeleuchtet, gell? Doch, nur teilweise. Also ja, teilweise. Aber wir sollten immer ein bisschen Zeug machen. Vielleicht sollten wir an den Fluss gehen jetzt. Wie viel Wolle brauchen wir von was? Von welcher Farbe? Vor allem 10? Irgendwie schon, ja. Ausser Lapis, Lazuli, Zeug. Okay, dann könnte ich jetzt 10 Grüne machen. Ja. Gut, dark grün. Die könnten wir dann irgendwie platzieren. Oder einfach die Kiste lassen, oder so, keine Ahnung. Einfach, ja, aber einfach so hure hässliche Zehnertürme machen. Dann sehen wir es auch wunderbar und dann nach Farben ordnen. Ja. Könnte man schon, aber ja. Was machen wir jetzt? Genau, Seeds haben wir ja noch wollen machen, Weizen. Von Ja, mir aus und könnte man da darum, gerade da nebenhin tun, irgendwo, neben Ding. Einfach eine Reihe oder so, oder zwei. Also nein, wir haben ja nicht so viel dort, einfach. Genau. Da hat es aber auch schon Seeds drin vom letzten Mal. Sechs. Also machst du mal irgendwie dort oder so hin? Ja. Gut. Moment. Plugin ist immer sehr aktuell. Ach, Aber immer noch Green Ray only. Schon ein bisschen. Aber ja, das ist halt. Also im Moment sehe ich keine Viecher dort oben. Aber ob das ein gutes Zeichen ist, weiß ich nicht. Also von da sehe ich keine. Erde. Erde? 12. Also wo? Hm? Top Step. Wup, wup, wup. Egal, machen wir es so. Nein. Ja, ist gut, also reissen wir die Steinreihen ab und eins Wasser, oder was? Da wird Platz sparen. Ja, aber So, da tun wir kommt es nicht. da an, da kommt es an die Dingfarm an. Egal. Hey, was machst Und da ist sowieso nichts drin, wie schön. Ja, dann können wir da Wasser hinmachen, oder? Du? Ja, genau. Nicht im Plan gewesen. Aber da, wo es Stein hat, wollte ich eigentlich Erde hinmachen, gell? Ja, aber damit es nicht alles flutet. Ja. Sonst ist es nicht wirklich sehr schön. Da, es geht gar nicht mal da unten. So. Genau. Da solltest du auch noch. Auch. Sorry. So. Und jetzt noch ein bisschen mehr Wasser oder so vielleicht. Das wäre eine Idee. Bucket. Bucket. Ah, Vielleicht mehr Erde? Wer weiß? Sollten wir wieder da abbauen? Gott verdammt noch. Ja. Da geht's runter. Nein, Egal, pass, schau einfach, dass überall noch irgendwo Gras übrig hat. Also Wie nicht, viel? Weiß doch nicht, so zwei, drei oder so, einfach, dass wir nicht alles Gras verlieren. Ich mache einfach 9er Feld. Von mir aus. So, ich setze jetzt einfach mal Seeds hin oder so. Hast du auch noch? Seeds. Weißt du, eigentlich könnte man ja überall ringsum Erde machen. Was ist das für ein Verschwendung? Was hat jetzt echt? Das hat ja jetzt gar nicht gebracht eigentlich. Ja, doch zwar, ja, egal. Also wenn du noch Seeds hast, könntest du sie sonst schon machen von mir aus. Seeds hättest du doch noch in der Chest gehabt. Das sind die, die ich die habe ich mitgenommen gehabt. Nein, ich habe eigentlich noch ein paar rein da. Aha, da kann es schon sein. Sind 6 dort. Ah ja, merci. Gut. Ah, es geht alles so wunderschön ab. Wow. Also ich tu mal alles da über. Also da wird jetzt quasi wie ein verdammt grosser Umzug. Au. So. Aha. Also jetzt machen wir jetzt so ein Lager hier oder so. Einfach erst einmal alles, was wir da haben, dort rüber tun. Mhm. Und den Kaktus könnten wir ja noch da rüber tun, zu dem. Zu den Sachen da. Zum. Ach. Zeug halt. Da, ja, Plantage und so meine ich. Ja. Genau. Nein. Aber Essen haben wir jetzt eh schon genug mit so viel Melonen. Ja, das ist so ziemlich. Mhm. Ist aber gut. Das ist. Jetzt haben wir schon fast zwei Stacks Melonen. Ha.